Also, ich sag's mal so, ich hab vielleicht einen Schluck oder 5 zu viel genommen. Eigentlich dachte ich, ich kann das ab, ich meine, ich bin Chucky, der verdammte Killer. Aber jetzt? Mir ist so schlecht, alles dreht sich, und irgendwie fühlt sich mein Kopf an, als wäre er aus Watte. Liegt wohl daran, dass ich nur so ein kleiner Kerl bin, und dieser Tequila hat mich mehr umgehauen als so mancher Feind. Uff, ich sollte echt weniger trinken, oder zumindest nicht so viel auf einmal. Selbst Mörderpoppen haben ihre Grenzen.